Wunderschönen herzlichen guten Abend zum nächsten Teil von Moonlight Peaks. Weiter geht's mit dem beliebten Vampirspiel. In die vierte oder fünfte Nacht, wo wir haben. Ich weiß es nicht mehr. Ich glaube, die vierte Nacht. Ich glaube, es ist die vierte Nacht. Aus dem Schlafsarg. Oh, was ist, Putz? Ja gut, bist du wach? Grad habe ich darüber nachgedacht, wie tragisch meine Schlafsituation ist. Ich mein, lueg mich doch an. Ich schlaf auf dem kalten, harten Boden wie eine gewöhnliche Gassenkatz. Skandalös! Zum Glück für dich habe ich eine Lösung. Das ist richtig, richtig nett. Was gibst du mir da? Sarg, Katzenbett, Bauplan. Aha. Tada! Ein Bauplan für ein Katzenbett. Und bevor du fragst, ja, das ist absolut notwendig. Du würdest doch auch nicht auf dem Boden schlafen, oder? Also ich schlafe auf dem Boden von meinem Schlafsarg. Im Fall. Ich baue das Bett, mach dir keinen Kopf, zwingst mich dazu. Nein, nein, wir bauen das Bettli natürlich fürs Putzeli. Gut, also es läuft wie folgt. Du gehst zu deiner Werkbank, sammelst dort die aufgelisteten Materialien und voilà. Los, probier schon mal. Schnell, probier. Ja, ist ja gut. Hast du Heimweh? Manchmal fehlt mir der Schoß von deiner Mami. Aber da ist es überraschend nett. Ich hätte nicht gedacht und nichts dagegen, ein bisschen länger da zu bleiben. Schau, wenn ich spiele, geht es sowieso nicht schnell. Krabbele, krabbele, krabbele. So, Katzi mir. Jetzt muss ich da mal in die Werkbank schauen. Wir brauchen, aber die 20 Holz brauche ich jetzt zuerst mal fürs Fass. Die brauche ich jetzt zuerst fürs Fass. Oder soll ich einfach zuerst und nachher mache ich das Fass? Gut, die 6 Hölzli, die können wir jetzt auch noch. Die können wir ja gleich noch schnell schnitzen. Oh, ich muss andrücken. Oh, ich muss immer andrücken. Okay, bene. Jetzt langt es aber nicht mehr für das. Das heisst, ich muss 6 Dinger Holz suchen. Ah, der ist da am Bickeln und Bäckeln. Reden wir schnell. Also, wie läuft's mit dem neuen Zuhause? Lebst du gut ein? So langsam fühle ich mich richtig zuhause. Freut mich zu hören. Du verdienst einen Ort, der sich anfühlt, als würde dir gehören. Er gehört mir. Tschüss. Können wir nochmal mit dem reden oder sagt er dann das Gleiche? Ah, er sagt wie das Gleiche. Das Tagebuch blinkt. Der Wein. Ja, ich muss das aufstellen und ich muss Katzenbettli machen. Ja. Jetzt wächst da ein Baum. Also, Moment. Ich muss zuerst mal gießen und ich bin so richtig krass, dass ich nicht einmal die Tasten vergessen habe. Weil ich mich jetzt grad Echt, recht gescheit, dass ich nach 2 Tagen sogar die Tasten noch kenne. So. Den buddeln wir gerade aus. Ui, ein Diamant. Crazy Papacy. So, was stellen wir? Wir können ja das Fässchen auch da unten stellen, wenn wir jetzt doch da mit der Sense noch mal schnell dahinter gehen und da den Busch wegfitzen. Da so. Dann können wir doch sicher X Ufe. Runter. Rechts. Inventar öffnen. Platzieren. Ah, da. Wo hat man es können drehen? So. Natürlich kann ich es jetzt nicht dort anstellen, weil ich dort stehe. So. Beenden. Fass benutzen. Und da kann ich ganz viele gute Sachen rein tun. Wie kann ich dann Aber die Rüebli sind wie noch nicht gut, oder? Gut, anyway. Jetzt machen wir irgend so einen Baum zunichte. Wissen wir dann schon, ob jetzt den habe ich ja gepflanzt. Was habe ich dann im Inventar alles? Ja. Ich hoffe, ich verpasse einfach nicht, wenn das Zeug dann gut ist. Also wenn, sag jetzt mal, wenn das, blöd gesagt, das Gestrüpp, die Trübeli dann gut sind. Eigentlich ist ja dort irgendetwas gestanden von 3 Tagen, aber das ist ja jetzt auch wie auch gelogen. Weil wir sind ja jetzt schon im 4. Tag im Frühling. So, haben wir wieder ein Hölzli. Nehmen wir das da noch mit. Und dann wäre doch das in Ordnung für den Kasimir, oder? Dann können wir ihm ein schönes Bettli machen und dann hat er Freude. Und dann muss er nicht mehr am Boden schlafen. Der Kaib. Dann ist er ein Hippie Hippo. Und dann müssen wir nochmal mit denen ein bisschen schwätzen, weil wenn ich die Werkbank draussen hätte, müsste ich nicht immer reinsäckeln, um etwas herzustellen. Just saying! Wie kann ich das? Oh! Schwarz kann ich es nicht machen, weil da fehlt mir dunkles Holz. Blau wäre okay. Rot geht auch nicht. Sollen wir es lila machen? Oder grün? Grün. Prima. Dekorieren. Inventar. Das Katzenbettli. Ich habe schon meine Füße pfusen. Wie findest du das? Kasimir? Ist geil, oder? Warte mal schnell. Ich muss da noch schnell wegpickeln. Da hinten stehen noch Steine. Hä? Schau mal. Dein Bett ist fertig, Kasimir. Endlich! Ist auch Zeit geworden. Dass ich nümme wie es arms Schlückerli muss schlafe. Ich bin dir auf ewig dankbar. Du bist eine huere Blöfferkatz. Moment, ich habe noch etwas für dich als Dankeschön. Vielleicht könntest du ihn im Haus platzieren. Zu meinem Vergnügen. Was gibst jetzt mir da? Amur. Ein seltener Fisch, wo im Rosa Hain zu finden ist. Okay. Nein. X. Nein. Komm ich echt so noch ins Bett? Mäh. Ja, ist Freude. Hä? Jetzt tun wir da den Fisch noch an. Schau mal. Gut. Zufrieden? Kann ich mit dem auch interagieren? Nein. Gut, auf alle Fälle hätten wir das. Gäbig, gäbig. Wenn wir schon einen Fisch können als Deko, wir kommen sicher irgendwo angeln über. Jetzt müssen wir doch einfach irgendwo mal noch die anderen Leute finden. Und ein paar Müscheli suchen, dann können wir nämlich wieder beim Chesty verklopfen, das Ganze. Aber wo finden wir? Ah, da unten kommen wir ja nicht durch. Schädümt. Ist immer noch kaputt, der tut ja lieber. Was sagt Saga? Die Stadt schlaft nie. Oder vielleicht schlafe ich auch nie. Okay, gut. Das kann man so sagen. Ich weiss schon wieder nicht mehr. Doch da. Da oben hat es einen Strand. Da ist jemand. Da ist jemand. Vielleicht treffen wir jetzt auf jemanden, den wir noch nicht kennen. Ah, da hängt ja einer. Heulender Hammer. Öffnet am Montag. Nein, ich will mit dem da oben Bist du ein dummer Hurenfuchs? Wer bist du? Luft schmeckt nach Erde. Das ruft alte Erinnerungen wach. Ja, dich kennen wir doch schon. Gehen wir mal da rein. Ist denn er jetzt da? Er ist ja sicher nicht da, wenn er bei mir am Hütte machen ist. Das geht ja wie nicht. Das geht ja gar nicht auf. Das geht ja gar nicht auf. Also, Mission ist, wir müssen noch jemanden finden. Aber wo? Wo finden wir denn noch so einen himmeltraurigen Siech, wo wir noch nicht geschwätzt haben mit dem? Ich denke vorher, ich hätte einen gesehen, aber nein. Da ist noch einer. Wer ist denn das? Jetzt laufe ich wieder zurück. Die Siechen gehen mir immer ab. Oder ist der da rein? Nein, da vorne müsste... Wer bist denn du? Mit dir haben wir doch auch schon geschwätzt. Aufstehen. Nein. Nein, ich kann mich doch nicht einfach neben dir... Hey! Du bist bis Linda, oder? Jo. Endlich passiert da mal etwas Aufregendes. Ich bin Elvira. Wenn du mal Lust hast, zusammen in Vampirgeschichtli zu schwelgen, sag Bescheid, okay? Okay. Elvira. Die haben wir schon gehabt, das ist die Luna. Du hättest keine bessere Woche aussuchen können, um hierher zu ziehen. Im Frühling ist Moonlight Peak so gut gelaunt. Schön. Freut mich wirklich. Total lässig. Jetzt ist er wieder dort hinten, der hure Glünki. Siech. Der eine säckelt mir da Standtapet immer davon. Komm da hin. Da! Harry! Ui, wer bist denn du? Du bist also der Neuankömmling, von dem, wo alle reden. Ich bin Sabrina. Ich bin eine von der Hexen in dieser Stadt. Okay. Sag schon, bist du ein Vampir, eine Hexe oder ein Zwischending? Ich glaube, du wirst mich unabhängig davon mögen. Selbstsicher auftreten ist immer gut. Du bist ein ziemlich selbstbewusster Vampir, oder? Das werden wir ja sehen. Tschüss. Gut. Dann haben wir da oben wieder jemanden. Haben wir dann da hinten auch noch. Ui, komm, gehen wir da an den Strand. Gehen wir da an den Strand. Schnell. Schnell wie der Wind. Da muss ich sprinten, da muss ich sprinten, da muss ich schnell bei haben. Hoppidi hopp, hopp, hopp. Hoppidi hopp. Auf jeden Fall können wir da so oder so gut Müscheli sammeln. Es hat nur ein Müscheli. Jetzt habe ich das Zeug schon verkröbelt. Wer bist denn du? Schau mal einer an. Der neue Vampir in der Stadt. Du hast also Pech. Der Orlok beim Schlafen auf deiner Veranda zu überraschen. Yes, das habe ich. Was für ein Idiot. Wahrscheinlich hat er sich nicht einmal entschuldigt, oder? Typisch. Oh, sie ist recht möffig mit ihm. Da fällt mir ein. Du solltest ihn fragen, was ich, Fiona, mit seiner Brücke gemacht habe. Das gehört zu meinen besten Arbeiten. Auch sehr kathartisch. Was auch immer kathartisch heisst. Oder ist es cat-hart-isch? Wenn's irgendwann eine Person gegeben hat, wo man eine Lektion hat müssen verteilen. Was ist passiert? Sagen wir so. Er hat einen dummen Witz gemacht und mein Zauberstab hat ein Machtwort gesprochen. Deine Mutter wär sicher stolz auf mich gewesen. Okay, wenn du meinst. Fiona ist also müffig auf den Orlok. Das ist der Orlok Ambrosius Schlapsosius. Ja, wer bist du? Ich heisse Bislinde aus der Familie Dracula. Ich bin neu eingezogen. Ah, okay, ich bin der Ludo. Du wohnst auf dem gruseligen Farmstück, oder? Richtig unheimlich, das gefällt mir. Ganz genau da. Also, viel Glück mit den Fledermäusen und so. Vielleicht komme ich dich mal besuchen in der Nacht. Wenn du vor der Tür einen Wolf siehst, flipp nicht aus. Wahrscheinlich bist nur ich. Okay. Tschüss. Heute wollte ich eigentlich nicht aufstehen. Aber ich bin da. Okay. Kennenlernen. Ich muss noch eine Hex finden und ein Vampir. Ein Vampir. Zwei Vampir. Es ist immer noch da, ist etwas. Und das Zweite weiss ich nicht. Jetzt muss ich trotzdem wieder in die Stadt semmeln. Was habe ich jetzt in der Hand? Das Falsche. Ich will doch einmal angeln, ich will doch einmal angeln. Von wem komm ich mein Sängeli über? Von wem komm ich mein Sängeli über? Das ist ein verdammtes Geisterhaus da oben. Was habe ich denn jetzt zusammengepickelt? Da kann ich nichts machen. Das ist wieder die Luna, mit der habe ich jetzt gar keine Lust zum Schwätzen. Der habe ich schon geschwätzt. Wo komme ich da hin? Bin ich da hinten überhaupt schon mal gewesen? Oh, in den Turboschneck. Ui. Kasan-Tempel. Ah, da ist der Seher. Die Turboschnecke da hinten. Oh, da brauche ich Schäufeli, dass ich das ausbüdeln kann. Ja, super, so eine rostige Hure. Sagt man nicht Hure. Ein Dösli. Ein rostiges Dösli habe ich gefunden. So, wo bin ich? Da war ich noch nie gewesen. Jetzt ist der nicht mehr da. Wo ist er denn jetzt? Der Löli-Vogel. Ah, doch, da unten. Da hat's einen. Und da hat's einen. Also. Bis ich dort bin, ist der sicher wieder ab. Hure Lümmel. Lümmel. Lümmel, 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 Lümmel. Jetzt muss ich dem das Bein stellen, damit der nicht so schnell wegkeibt. Das sind auch hure lange Wege, wenn ich da immer muss rundherum säckeln. Ich bin doch ein Vampir, kann ich da nicht irgendwie auf irgendetwas Grausames rumreiten? Erst mal schauen. Oh, da unten ist einer. Den schnapp ich mir. Hoi, du bist neu in der Stadt, oder? Ich bin Mina. Willkommen, willkommen. Ich weiss jetzt schon, dass wir gut werden auskommen miteinander. Ich hoffe, man sieht sich öfters, gell? Okay, Mina kennen wir jetzt auch. Sie ist auch ein Vampir, der Zähnli an. Dann haben wir noch den letzten, den holen wir uns jetzt. Der ist irgendwo da hinten. Ich hoffe, der seppelt jetzt nicht ab. Da! Oh, hallo! Du musst neu da sein. An ein Gesicht wie dies würde ich mich definitiv erinnern. Ich heiße Noel. Ich bin ein bisschen gebildet. Ich bin ein das habe ich dir angesehen, du Scheisskollege. Ich bin ein talentierter Hexenmeister, wenn ich das so sagen darf. Schön dich. Außerdem bin ich der schnellste Besenpilot in der Stadt. Ja, dann besele dich mal weg. Schön dich. Also, und ich habe das hübscheste Lächeln. Auf dieser Seite vom Mond. Aber wahrscheinlich ist dir das schon aufgefallen. Ding, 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 smile, bling. Schön, dich kennenzulernen. Kann ich mir vorstellen. Keine Sorge, wir werden uns öfters über den Weg laufen. Dafür würde ich sorgen. Bis dann, du Prachtsvampir. Okay. Tschüss. Ich habe alle gefunden. Nein, ich muss noch mal einen Vampir. Heilig Sternenfäufeli. Wo hat's denn noch einen? Jetzt habe ich gedacht, das sind alle. Auf jeden Fall bin ich zumindest schon mal ungefähr überall gsi. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. So, was sind denn jetzt meine Oh. Genau, das Fass und der Rotwein. Kann ich eigentlich nachschauen? Tägliches Gespräch. Aha. Da, einer fehlt mir noch. Ein so ein scheiß Kollege. Habe ich noch nicht. Na gut. Ah, ich wollte schauen. Ich wollte schauen. Wenn ich doch da zu den Pflänzchen gehe und da steht, braucht 4 Nächte, um nach der Ernte nachzuwachsen. Es wächst 5 Tage und braucht nachher 4 Nächte. Muss ich das nicht wieder neu anpflanzen? Das sehen wir dann. Aber dann ist es noch so, dass... Tschüss. Dann ist es noch so, dass ich das gar noch nicht kann absäen. Absäen, abernten, abnehmen, abpflücken, ausbuddeln, Trauben drücken und Wein machen. Ladezeit. Ich meine, sie ist herzig, die Ladezeit, aber sie ist auch langsam. Was ist mit ihm? Willst du mit mir auch reden? Nicht. Chester? Du kommst über Blechdose. Und das. Krebeln tun wir die auch noch. Du hast es gut, Chesterli, gut hast es du. Blümli nehmen wir auch mit, weiss man nie, wenn man es brauchen kann, Blümli. Viel Blümli hat's. Ich will das eben alles gar noch nicht so absäen, wenn ich's ja gar noch nicht brauche. Wie komme ich jetzt wieder an den dummen Strand da unten? Ich weiss doch wieder nicht. Ich habe doch den Weg wieder vergessen. Oh, Putzherrli, Heiland, Donnerwetter. Da oben. Da. Schäufeli, Wetti. Schäufeli. Holz. Schnipp, schnipp. Ausbuddeln. Nochmal Holz. Nein, Bretter. Mischeli. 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 Ausbuddeln. Alte Schuhe. Was will ich mit dem alten, verlöcherten Schuh? Was ist eigentlich da unten fertig? Leben fertig. Oh oh, es ist 5 Uhr. Oh oh. Oh oh, der Gückel hat gepfiffen. Ja, ich muss noch die Mischeli verkaufen. Aber jetzt muss ich pfuse. Tschüssi! Hui! Sonst bläterlet es mir dann wahrscheinlich auf den Nackel und dann bin ich nur noch Schall und Rauch. Schall und Rauch. Bützi geht auch Mützi machen. Und wir gehen zurück in unseren Schlafsack und schauen mal: Einnahmen. 180 Blümchen und so Sachen und zwei anders. Wahrscheinlich sind die zwei anderen die blöd Gspürschmidosen gsi. So, Freischaltungen, Entsorg. Fürs Bussi. Beziehungen: Mina, Delvira, der Ludo, Sabrina, der Noel und Fiona. Gut. Das wär's gsi mit Tag 4, Nacht 4 im Frühling und wir starten in die Nacht 5, wenn die Rüebeli gut sind und der Wein gestempelt wird. Ade messi, tschüss, ciao, ciao, ade.